Wie war's eigentlich mit The Forest aa spielen? Ja, könne mer schon mache. So e neie Map mache. Ja. Das Ding is eher gut, du kannst ja aa zocke. Deswegen. Ja, ich hab net immer Spätdienst. Wir hauen jetzt erst einmal Jackal raus. Will's weg. Ja. A Jackal is schon e bissel beschissener. Mount Thermite. Ja gut, dann kommst du jetzt durch. Entschuldigung, der muss eigentlich. Das glaub ich net einmal. Was ich mich aber grad frag, bin ich überhaupt schon live? Die haben bei, ja, die haben bei Caverta Dings. Ja, mei, Caverta spiel ich nimmer. Warum? Mit den Einstellungen, was ich jetzt hab, is Aim eigentlich ganz gut, aber wenn's da mit der Caveira, mit der Pistole funktioniert das net. Was nehmen wir denn? Mozzie. Is halt so. Und magst du das Maisfeldauto vom Ding? Ich darf's net kaufen. Hey, ich kauf doch net die Schrottkarre. Das is mir am Arsch. Vor allem, also, bis das wieder wirklich hinhaut, da steckst du en Tausender rein. Das kann net sein, dass der Karren läuft. Also so wie der ausgeschaut hat, da is ja alles ausgelaufen. Ja, eben. Das Kühlerwasser is hie, also der Kühler is hie, Keilriemen is hie, Servolenkung is hie, das geht aber en Tausender locker easy hie. Tausender reicht ja nimmer. Ja. Du, ohne Kühlung, ja, das kann sowas von verrecken. Servolenkung brauchst schon fast, weil sonst kannst du den Karren überhaupt net lenken. Also das kannst du sowas von vergessen. Ich will's ja bloß wissen, was an dem Karren alles hie is. Aber dann is mir wieder eingefallen. Also, es geht, na, also, sorry, aber na, ganz sicher kauf ich den net. Da tu ich mir irgendwie für 400 Euro so oder 500 Euro kaufen, das is mir dann scheißegal, aber net den Dreckskarre, wo ich en Tausender reinsteck. Is so, so ein Christoph hat. Ja. Müssen wir sowieso schauen, wenn ich einen kauf, wo ich ihn fahr. Weil auf unserem Feld können wir jetzt net fahren. Haben wir verpacht. Kameras platzieren. Was is jetzt eigentlich mit dem Daniel? Der kommt aa nimmer online. Weiß ich aa noch net so ganz. Also, ich weiß, dass er sein Handy jetzt geschrottet hat, wo wir bei ihm gesoffen haben, weil da hat er drauf geschwommen. Was hat er gemacht? Der hat drauf geschwommen. Nein, der hat sein Handy geschwommen. Ja, aber volle Rotze. Deswegen geht's aa nimmer, wenn's den schreibst, dann reagiert er gar nimmer drauf. Wo? Er hat sie fix. Die doch net riskieren sollen. Servus. Ah, du bist der Letzte, Max. Ja, ich sieh nix. Also nix gesehen. Is Blitz net gespart worden? Nein. Das is richtig assi, Alter. Wir haben einen Zuschauer, gell? Also. Ja, in dem Spiel geht's halt einfach, du hast zum Beispiel e Bombe, also du bist in einem Haus, hast zum Beispiel, du hast verteidigen oder angreifen. Wenn du Verteidiger bist, hast du zum Beispiel Bombe oder Geisel. Und du musst entweder alle fünf Gegner killen oder die, also da gibt's so einen Entschärfer, entweder den platzieren oder die Geisel entführen nach draußen. Ja. Alex erklärt grad das Spiel. Der Alex erklärt grad das Spiel. Ja, red weiter, Alex. Oder zum Beispiel als Angreifer musst du halt versuchen, die gegnerisches Team, hab ich jetzt Angreifer, jetzt hast du mich durcheinander gebracht. Ja, und als Verteidiger musst du halt versuchen, dass die Gegner das nicht schaffen. Zum Beispiel, wir sind jetzt Verteidiger. Das ist Bombe. Sieht man das? Ja. Und den Entschärfer haben dann die Angreifer. So. Ich hab nur so dreckige MP hier, das gibt's nicht. Nur noch 10 Sekunden. Es bleiben 5 Sekunden. Ja, MP mit Schalldämpfer, schlimmer geht's nicht. Man muss da halt mal das Spiel holen. Kannst du mal mitspielen. Das kostet bloß 6 Euro. Oder 8. E Zeit lang war's jetzt gratis. Ja, genau, es war gratis, aber jetzt nimmer. Ah, jetzt nimmer. Ja, schad, sonst hätt ich gesagt, da tut es halt runterladen, weil dann sparst du halt was. Na, das Spiel an sich, ziemlich geil eigentlich. What the fuck? So schnell gängen die jetzt da nimmer rein. Hoffen wir mal. Da is einer. Schade, dass er weg ist. What the fuck? Oh Mann. Wo? Ah, die haben schon wieder Blitz. Ja, ich weiß. Den hätt ich jetzt fast heraus gehabt. Der scheiß Blitz, der. Die placen. Ja, das kostet, also du kannst das Aussehen von den Soldaten ändern. Du musst, also du kriegst bei, wenn du e Zeit lang spielst, kriegst du so Päckchen. Die öffnest du, das sind so Bonuspäckchen. Und da kannst du Skins, Waffen, Skins, Anhänger. Du kannst echt viel eigentlich kriegen. Das Einzigste ist es halt e bissel schwer, gute Sachen zu kriegen. Haben wir verkackt. Ja. So schlecht, wie der das grad macht. Obwohl, das war jetzt nicht schlecht, aber jetzt muss er's entschärfen. Jetzt. Ja, dann entschärf doch! Ja, na, haben wir verkackt. Ah, ich hasse es, wenn man nicht entschärft. Meine Güte. Kann doch so einen großartigen machen. Ja, stimmt schon. Is halt scheiße. Ja, kostet einmal Kaffee, man, 8 Euro für ein Spiel is jetzt nicht Welt. Also, der Unfollow hat das jetzt auch. Na. Ja, du kannst ja auch mit uns spielen, dann können wir's da erklären nochmal gescheit. Dann tun wir Übungsrunden machen, dann kommst besser rein in das Spiel. Warte mal, da holt's nämlich hier. Eventuell Interesse, wo ich mit der Leo ja aufs Herbstfestival gehe. Wann? Heit? Na, morgen. Oh, da bin ich dabei. Ich muss morgen auf den Geburtstag. Ah. Musst? Muss, die wird 30. Ah, okay, das ist scheiße. Gehackt. Oh, das war schlecht. Es bleiben 10 Sekunden. Ja, da gibt's a Deutsche. Wir konnten ja noch einmal nehmen. Warte mal. Warte, wo ist denn der? Da, oder? Das war. Ja, genau, da ist er. Wer? Der deutsche Feldjäger. Du hast halt verschiedene, von Deutsch bis, keine Ahnung, Russen. Also da gibt's so viel eigentlich. Das einzigste Schwierige ist halt, wenn du nei anfängst, musst du in einer, also was besser, fuck, fuck, fuck. War's besser, wenn du in einer Ding-Runde reingehst, in einer Neulingsrunde, weil da sind wenigstens ein paar Spieler, die was nicht so. Alex, hast du Wände? Oh, fucking, ja, hab ich. Wo? Nein! Jetzt hab ich's gleich nicht mehr. Gott! Wo bist du? Ja. Warte. Da oben ist er einer. Jetzt hat er wenigstens keine mehr. Jetzt hab ich ein Problem. Jetzt hab ich ein fucking Problem. Na, jetzt bin ich tot. Hä? Lädt der Stream nimmer? Max? Was, ich weiß nicht. Sie fix. Nicht, dass er nimmer lädt. Oder im Internet ist grad schlecht. Oh na, warte mal, wie lädt. Na, ist schon, passt schon, jetzt hab ich echt gedacht. Ja, du warst schon mal bei der Bundeswehr. Oder mag ich auch mal hier? Wer? Hä? Wenn man zuschaut. Und der schreibt mir. Ja, naja, man muss da auf Zeit schauen. Ich mein, es ist Wochenende, die meisten sind weg grad beim Saufen. Wir machen das ja eigentlich bloß, weil, also im Moment Livestream in der Zeit, weil wir spielen halt jetzt einfach und dann nehmen wir sowieso auf und das laden wir dann noch nochmal hoch und dann kann's jeder anschauen. Also deswegen ist ja nicht wild. Sieht der den da hinten nicht? Ach du Scheiße. Oh mein Gott. Ach du Scheiße, sind die schlecht. Dieser scheiß Blitz, warum ist der nicht gespart worden? Oh, der ist rausgegangen. Oder? Normalerweise ja. Der Blitz oder was? Na, na, der, egal. Der Server Bavaria. Mei, vielleicht tut er das Spiel. War chillig, ne? Oder? Er is doch da. Ja. Gscheiten Kader. Ja, so a scheener Kader. Mei, da mir zu gern wegsaufe, ey. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Da hätt ich bloß morgen net arbeiten müssen. Das Einzigste, was mir aufregt. Musst neu machen, aber es, glaub ich, bringt was, oder? Max? Zu. Max, wie lang bist denn du auf dem Geburtstag? Ich schmier dir das später ein noch. Doch. Das muss sein. Okay, Alex, was ist los? Wie lang bist denn du heit auf den, also morgen auf dem Geburtstag? Ich bin da ab 5, also schon länger. Ja, ich mein, gehn mer so in der, ich weiß net, so 1 oder so auf, oder? Chillen. Ich mein, is doch kackegal, Wochenende. So, die Runden müssen mer jetzt reißen, weil sonst haben mer a gscheites Problem. Ja. Also, wir san grad am Überlegen, ob wir einfach mal, wenn einmal mehrer zuschauen oder wenn sie's nachschauen, einfach mal fragen, was wir Neues spielen könnten. Wir haben The Forest, GTA, Ark, also wir sind flexibel. BO4, BO3 haben wir alles schon gehabt, das hat uns nichts mehr kosten. Also. Max, BO4 hast du schon gehabt, gell? Hab ich, ja. Kapkan-Fallen, musst aufpassen. Ja, fuck, ich hab gesehen, dass der aufgemacht hat, aber bei GTA war er sofort dabei. Bombenentschärfung eingeleitet. Entschärfer beschützen. Ja, keine Ahnung, vielleicht spielen wir dann morgen mal GTA. Können wir ja einfach mal überlegen. Das haben wir geschafft. Geil. So geil, was machst du? Ja, ich? Aus. Ja, gut. Na, wie schon gesagt. Ja. Max, warst du dann morgen vielleicht auch mal dabei? Ah, du bist ja morgen auf dem Geburtstag. Ja, mal schauen, vielleicht spiel ich morgen, weil ich vielleicht morgen kurz mal GTA spiel. Statt Rainbow. GTA morgen? Ja. Da war er da so, da hat er schon, war er sofort dabei. Und ich mach die gleiche Kacke als nochmal. Gib mir den Entschärfer, Alex, gib mir den Entschärfer. Na, so früher. Lass ihn fallen, lass ihn fallen. Ja, kann ich machen. Geh Schlucht. Ich mach das jetzt wieder so, ich stell mich ins Eck und dann. Ich bin Schlucht. Ja, ich helf da einfach, weil ich hab Twitch. Tu jetzt erst einmal hier abfucken. Weil die werden wieder diese Wände da nehmen. Die Scheißwände. Dreckswände. Wo sind sie? Oben. Nach der Runde hör ich auf, weil der Adri ist tot. Oh. Ja, genau. Da haut's mir eiskalt einfach aus der Party raus. Oh, das regt mich schon wieder auf. Entschärfung einleiten. Der Entschärfer ist nicht länger in deinem Besitz. Entschärfer wurde zurückgeholt. Max, beweg dich. Gut, hat die Party verlassen. Ja, klar, PlayStation. Was denn da sonst? Oh mein Gott, ich bin grad bei die falsche Leute in Party gegangen. Ja, ich ja, da. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Warum, was spielst du? PC oder was? Oder Xbox? Jetzt sag bitte nicht Xbox, ich komm mit dem Controller überhaupt nicht klar. Was schreibt der? Ah, PC. Ach, hast du ko PS4 oder so? Also der Xbox-Controller, das ist so ein Scheißdreck. Hat sich fix genau eingerennt. Aber das Problem ist halt, ich weiß halt nicht, ich glaub, PC und Ding kann man nicht gemeinsam spielen. Ja, genau, dass der mir jetzt holt. Das war 100 Pro, her. Da flackt einer. Lauft er grad weg. Was? Von wo? Ach lol. Ich stand einfach hinter einer Gitterwand. Ich hab gemeint, die ist zu, die Wand. Ja, wir verlieren mal so richtig schön wieder. Mit Fortnite kannst, na, also, tut mir leid, aber das ist das beschissenste Spiel ever. Ach du Scheiße. Ja, da links, links, ich seh ihn doch, ich hab ihn doch gesehen. Ja, jetzt haben wir sowieso verschissen. Ja, Fortnite spielen wir nicht. Na, Alter, das war sogar noch 1 Sekunden länger und der hätte sogar noch gerissen. Ja, jetzt haben wir verschissen. Und die ist weg, Kill. Na, oder warte, was war das jetzt? Entschärft. Ich hab 0 Kills und 3 Assists. Was ist los mit mir? Ich hab 3 Kills, lol. Besser als du. Ich sag bloß vor, und der ist. Ja, der war brutal. Gut, ich bin raus. Bis morgen. Jo, jo, bis morgen. Machst du den Stream aus? Ja, ja, ich mach ihn noch gleich aus. Gut, ciao. Ciao. Also, wenn's mal irgendwie ist, ich weiß nicht, oder kann man nicht GTA mit PC auch gemeinsam spielen? Also PC und PlayStation? War da nicht irgendwas? Ja, wir kennen uns ja alles einmal schauen, ob das irgendwie funktioniert. Werden wir schon irgendwie hinkriegen. Dann tu ich mich schon mal verabschieden. Ich geh auch ins Bett, ich muss morgen arbeiten. Am Samstag, ich krieg einen Ausraster. Naja, egal. Gut, einen schönen Abend noch.